Bisher war es ja ein vor allen Dingen heiß gefühlter Nordsommer, aber die Höchsttemperatur des Jahres stammt sogar noch aus dem Mai mit 34,2 Grad. Heute geht es so ganz knapp ran und von morgen an werden wir bis einschließlich Freitag jeden Tag die Hitze steigern und landen möglicherweise irgendwo bei 36 bis 37,x Grad. Also heute geht es los mit der Hitze, die allerdings zum Beispiel im Südosten und auch rund um die Ostsee relativ moderat ist. Hier bleiben wir bei unter 30 Grad, sonst geht es rauf verbreitet auf über 30 Grad. Das ist eine trockene Hitze, die gut aushaltbar ist und irgendwo vielleicht von der Kölner Bucht bis zum Niederrhein und im äußersten Südwesten von Niedersachsen, Westmünsterland, da können vielleicht auch 34 Grad erreicht werden. Vom Wetter her ist dazu alles im grünen beziehungsweise himmelblauen Bereich. Die Nebelfelder im Südosten lösen sich auf, dann entstehen ein paar Quellwolken, die lösen sich dann später auch wieder auf. Dafür entstehen vom Stettiner Haff über den Oderbruch bis in die Lausitz Quellwolken mit vereinzelten Schauen und Gewittern. Das ist eine ganz, ganz knappe Kiste. 30 bis 50 Kilometer entscheiden, ob die Dinger ein Stückchen weiter nach Brandenburg und Sachsen reinziehen oder ob sie in Polen bleiben. Ist auf jeden Fall sehr, sehr knapp. Und wenn, die Natur, die kann den Regen in diesen Tagen jederzeit gut gebrauchen. Schauen wir auf die Sonnenscheindauer in Stunden. Da haben wir dort, wo die Quellwolken sind, 12 bis 13, sonst 14 bis 15 Sonnenstunden. Der Wind kommt um dieses Hoch, das über dem Norden Deutschlands liegt, herum. Im Uhrzeigersinn daher, im äußersten Osten und Südosten ist der Wind ein bisschen ruppiger und erkühlt zudem noch. Im Westen steht fast die Luft und entsprechend fühlt sich das hier deutlich heißer an. Wie 37 Grad auf der Haut erträglicher ist es an der Ostsee und am Alpenrand mit deutlich unter 30 Grad gefühlten Werten und eben trockener Luft. Am Abend fallen die Schauerwolken im Nordosten in sich zusammen. Ansonsten ist es ein sonniger und vor allen Dingen lauer Sommerabend zum Draußensitzen.